Demokratie ist in der Krise, weltweit auf dem Rückzug. Populismus von rechts und links bedroht die liberale Ordnung. Aber was ist Demokratie eigentlich? Und wie kommen wir aus der Krise? Philosoph Julian Nieder-Rümelin antwortet in seinem politischen Hauptwerk Was Demokratie ausmacht, mit einer einfachen, aber tiefen These. Demokratie ist keine bloße Regierungsform. Sie ist eine Lebensform. Aber welche Philosophen stehen hinter dieser Idee? Und was sagen sie heute noch zu uns? Das klären wir in diesem Video. Schon in der Einführung liefert Nieder-Rümelin eine klare Definition. Demokratie ist eine spezifische Form der Selbstbestimmung, die auf den anthropologischen Prämissen der Freiheit und Gleichheit beruht. Im Unterschied zu liberalistischen Konzepten plädiert er dafür, Demokratie auch als Lebensform zu begreifen, mit Kultur, Tugenden, Alltagsgewohnheiten. Nicht nur Institutionen, sondern Einstellung. Von einer Leitkultur des Humanismus spricht er. Säkularität ist Voraussetzung und die Basiswerte sind Freiheit und Gleichheit kontinuierlich, konstitutiv. Ohne sie gibt es keine Demokratie. Aber hier gibt es einen wichtigen Konflikt. Nieder-Rümelin sagt, Säkularität ist Voraussetzung für Demokratie. Das kollidiert direkt mit Hartmut Rosas These, Demokratie braucht Religion. Rosa, der Soziologe, argumentiert, Religion bietet Resonanzräume. Die Kirche übt die Haltung des Hörens und Antwortens ein, sich von anderen verwandeln zu lassen, auch wenn sie widerständig erscheinen. Für Rosa mangelt es unserer Gesellschaft am hörenden Herzen. Ohne Religion, ohne Riten, ohne Spiritualität werden wir demokratieunfähig. Menschen werden zu Rädchen im System. Nieder-Rümelin tritt mit 5 großen Philosophen in Dialog. Jeder bringt andere Lektionen für die Demokratie mit. Aristoteles, der alte griechische Philosoph, liefert die Grundidee. Demokratie ist politische Teilhabe. Der Mensch ist ein Zoon Politikon, ein politisches Wesen. Ohne Partizipation ist er unvollständig. Nieder-Rümelin übernimmt das. Kollektive Autonomie braucht direkte Beteiligung. Nicht nur alle 4 Jahre wählen, sondern leben als Bürger, als Lebensform. Kant, der große deutsche Philosoph, liefert die ethische Basis, Freiheit und Autonomie. Habe Mut, dich deines eigenen Verstandes zu bedienen. Aufklärung ist Voraussetzung für Demokratie. Nieder-Rümelin betont, Demokratie braucht mündige Bürger, die rational entscheiden. Vernunftbegabung ist anthropologische Prämisse. Ohne Aufklärung, ohne Säkularität, keine Demokratie. Rousseau bringt die wichtigste Spannung ins Spiel, der Gesellschaftsvertrag. Das Volonté générale, der allgemeine Wille, muss sich vom bloßen Summe individueller Interessen unterscheiden. Nieder-Rümelin nutzt Rousseau für die Kritik an Populismus. Populisten behaupten, sie sprächen für das Volk. Aber der allgemeine Wille ist nicht identisch mit dem auditiven Wille. Demokratie braucht Institutionen, die den Willen filtern, rationalisieren, legitimieren. Rawls, der amerikanische Philosoph, liefert die Gerechtigkeitsbasis. Demokratie muss gerecht sein. Das Schleierprinzip. Welches Gesellschaftssystem würdest du wählen, wenn du nicht wüsstest, ob du reich oder arm, stark oder schwach bist? Nieder-Rümelin übernimmt das für die Kritik an Marktradikalismus. Der Paradigmenwechsel von sozialer Marktwirtschaft zum Marktradikalismus zerstört die Basis der Demokratie. Kollektive und individuelle Autonomie trennen sich. Rawls Gerechtigkeit ist notwendig für Demokratie. Habermas, der deutsche Philosoph, liefert die Diskursethik. Demokratie lebt vom rationalen Gespräch. Der ideale Sprechsituation. Alle gleichberechtigt, keine Macht, nur bessere Argument. Nieder-Rümelin betont, Demokratie braucht zivilen Diskurs. Respekt, Toleranz, wechselseitige Anerkennung. Die Zivilkultur des Respekts ist Voraussetzung. Ohne sie ist Demokratie nicht lebensfähig. Hobbes, der Pessimist, liefert die Gegenstelle. Ohne Staat herrscht der Krieg aller gegen alle. Demokratie braucht Institutionen, die Ordnung sichern. Sonst nichts als Angst und Gewalt. Nieder-Rümelin nutzt Hobbes für die Warnung.
Demokratie ist zerbrechlich. Nachgiebigkeit gegenüber Feinden der Demokratie bestärkt sie nur. Verteidigung ist notwendig. Nida Rümelin hat eine doppelte Zielsetzung. Er will Demokratie gegen populäre Missverständnisse verteidigen und selbst Missverständnisse der liberalen Demokratie aufklären. Insbesondere den unterschiedlichen Varianten des Populismus, überwiegend von rechts, aber teilweise auch von links. Er unterscheidet 5 Formen ideologischer Demokratiekritik. Erstens Rechtspopulismus, AfD, FPÖ. 2. Linkspopulismus. Drittens ethnischer Multikulturalismus, ethnische Basis statt Werte. 4. Marktradikalismus, Neoliberalismus. 5. Identitätspolitik, links und rechts. Besonders interessant, er kritisiert ethnischen Multikulturalismus. Das ist nicht neu, aber weniger prominent in populären Demokratiebüchern. Was aber wirklich besonders ist, er verbindet Multikulturalismuskritik mit Kritik an Marktradikalismus. Das macht er anders als Jascha Maunk oder Levitsky Ziblatt. Seine These: Marktradikalismus zerstört die soziale Basis der Demokratie. Der Paradigmenwechsel von sozialer Marktwirtschaft zum Neoliberalismus trennt kollektive und individuelle Autonomie. Ohne soziale Gerechtigkeit keine Demokratie. Aber hier kommt das Problem. Die Frage, wie sie aus der Krise kommt, bleibt eher unbeantwortet. Die Tipps sind bekannt, nicht originell. Dennoch, Nida Rümelin bietet demokratischen Optimismus. Wir selbst müssen Demokratie leben. Zivilcourage, Respekt, Tugenden im Alltag. Demokratie als Lebensform, nicht nur Theorie. Fazit: Nida Rümelins Buch ist das philosophisch fundierteste unter den aktuellen Demokratiewerken. Weniger konkret als Jascha Maunk, weniger empirisch als Levitsky, Ziblatt, aber tiefer philosophisch. Rawls, Habermas, Kant, Rousseau, Aristoteles, Hobbes. Sie alle liefern die Basis für eine Demokratie als Lebensform. Aber der Konflikt mit Hartmut Rosa zeigt, Demokratie ist komplex. Säkularität als politische Ordnung, aber Resonanzräume durch Religion? Radikalismus als Demokratiekritik? Ethnischer Multikulturalismus? Diese Fragen musst du selbst entscheiden. Wenn du philosophische Tiefe willst, ist Nida Rümelin unübertroffen. Wenn du konkrete Reformen suchst, kombiniere es mit Maunk. Schreib mir in die Kommentare: Welcher Philosoph spricht dich am meisten an?